Willkommen zu einem neuen Video auf meinem Kanal. Heute gibt es wieder einen, ich sag mal, Haul. Ich habe wieder Sachen von meinem Mexiko-Kontakt bekommen und das sind natürlich wieder etliche KISS-Scheiben aus Mexiko, und zwar Mexiko-Pressungen. Bevor wir uns die aber angucken, zeige ich euch einfach mal, was ich noch so bekommen habe. Also es ist auch ein kleiner Mini-Haul. Und da starten wir hier mal mit Machine Head. Bin ja nun gerade auf dem Meet and Greet gewesen und ja, bin ja sowieso ein großer Machine Head Fan und jetzt gerade wieder so ein bisschen Machine Head angefixt. Und habe mir so ein paar Sachen geholt, die gerade so günstig bei eBay drin waren. Ich habe da mal so durchgeblättert und habe dann endlich mal dieses Bloodstone and Diamonds CD-Booklet, nennt man das, glaube ich, geholt. Ist ganz geil. Ich bin zwar nicht der CD-Sammler, aber ich finde das Booklet hier drin verdammt geil. Das ist so in DVD-Größe, ist so ein bisschen aufgemacht wie das Necronomicon. Man hat so coole Bilder drin und ja, so ein bisschen so Richtung satanische Bibel, Necronomicon. Sehr cool auf jeden Fall von der Art her. Coole Fotos drin. Das ist schon ein cooles Set, und da habt ihr natürlich dann normal die CD da mit drin. Die steckt hier in dieser Pappe, da habt ihr sie. Und ja, ich persönlich höre keine CDs mehr, ich habe nicht mal mehr einen CD-Spieler, aber ich fand das Booklet einfach geil. Und für, ich weiß gar nicht, was ich bezahlt habe, jetzt 3 Euro plus Porto oder so, konnte ich da nicht Nein sagen. Genauso wie zu den Dingen hier. Ich habe auch keinen DVD-Player mehr, aber ich habe meine PlayStation 4 noch und da kann man das drauf abspielen. Ja, ein Live-Konzert. Die Bildqualität ist wirklich fragwürdig und ist auch, glaube ich, noch im 4:3 Format. Aber da ist eine ganz nette kleine Dokumentation drauf über das Through the Ashes of Empire Ding und besonders den Niedergang von Machine Head nach dem Supercharger-Album, was ja auch wirklich eine Katastrophe war. Und ehrlich gesagt finde ich auch Through the Ashes of Empire kein gelungenes Album, aber es hat Machine Head so ein bisschen den Arsch gerettet anscheinend. Und ja, sehr interessant auf jeden Fall. Kannte ich noch nicht. Auch für einen ganz kleinen Appel und Ei bei eBay geschossen. Und da konnte ich natürlich auch nicht Nein sagen. Dann habe ich ja das Projekt Kutte angekündigt. Ich arbeite an meiner Kutte. Da habe ich mir dann bei eBay den noch geholt. Ein Machine Head Aufnäher. Meine Kutte wird wahrscheinlich nachher zu 50% aus Machine Head bestehen. Aber ja, egal. Ist auch mit meiner Lieblingsband. Demnach muss das Ding darauf. Gehen wir zu den Mexiko-Sachen. Da habe ich einmal das. Jetzt wird der ein oder andere sagen, das ist doch gar nicht aus Mexiko. Richtig, aber die lagen da rum und er hat sie mir mitgebracht, weil man bekommt die, glaube ich, nur in den Staaten. Das ist ein cooles Set. VHS-Kassetten sammle ich eigentlich nicht, aber ich sammle immer, wenn ich sie bekomme, auf dem Flohmarkt VHS-Kassetten von KISS. Da hatte ich schon mit Phantom of the Park Glück. Kumpel hat mir KISS Exposed mitgebracht und jetzt habe ich hier The Second Coming, was ich zu der wohl geilsten KISS-DVD aller Zeiten zähle. Die kam damals raus. Da waren, glaube ich, die DVD-Player gerade relativ neu auf dem Markt. Und es war die erste DVD, die ich für meinen DVD-Player bekommen habe. Und ich habe das Ding verschlungen und es ist für mich die geilste KISS-DVD, die es gibt. Halt mit dieser Reunion-Geschichte und wie das Ganze entstanden ist. Ich finde es großartig, für mich halt einer der größten Momente in der KISS-History, und die DVD dokumentiert das Ganze hier auf VHS. Und das Geile ist, das sind 2 Stück und das Ganze kann man dann so zusammenlegen. Da seht ihr es, und dann hat man hier einmal an der Seite das Bild, ist ein bisschen ausgeblichen. Man hat hinten das ganze Bild, achso, so rum. Und man hat dann vorne das ganze Bild, wenn man es zusammenpackt. Das finde ich irgendwie eine echt coole Idee. Und dann habt ihr hier natürlich die Kassetten drin, The Second Coming. Ob die funktioniert oder nicht, ist mir relativ egal. Ich habe keinen VHS-Player. Ja, auf jeden Fall cooles Ding. Bin ich sehr froh, die zu haben. Und als Mitbringsel auf jeden Fall eine nette Sache. In diesem Zuge gehen Grüße auf jeden Fall raus an dich. Du weißt, wer du bist, da ich nicht weiß, ob ich dich nennen darf. Nenne ich dich Mexiko-Kontakt. Und du weißt, von wem ich rede. Liebe, liebe Grüße und vielen Dank, dass du mir das immer besorgst. Ich bin da sehr, sehr glücklich, dich zu haben. So, jetzt gehen wir weiter. Und zwar zu Singles aus Mexiko. Da haben wir hier einmal Disco-Poster. Die bin ich der Meinung, ich habe sie unten nicht gefunden. Habe ich noch nicht. Ich war der Meinung, ich habe sie, aber anscheinend habe ich sie nicht. Gehört, glaube ich, eigentlich noch ein Buch dazu. Das fehlt mir noch. Da hoffe ich sehr, dass er das für mich irgendwann noch ergattern kann. Und
Ich brauche die dringend nochmal, weil ich habe sie gestern aufgelegt und der Zustand ist wirklich echt miserabel. Die Hülle ist Bombe, die sieht aus wie neu, also fast wie neu. Das Vinyl ist allerdings eine mittlere Katastrophe, muss man wirklich sagen. Sie springt, keine Seite läuft durch, die ist leider nicht schön. Ich habe das Gefühl, hier wurde eine schlechte Vinyl in eine gute Hülle gepackt. Auf jeden Fall, ja, ist das, irgendwie hat die gerade gehakt. Warum hakt die? Ist da noch was drin? Sind da noch 1 Million Pesos drin? Nee, leider nicht. Ja, auf jeden Fall mexikanische Variante, Disco-Poster, sehr schön. Vinyl leider eine Katastrophe, läuft nicht durch. Dann haben wir hier Radioactivo, was natürlich Radioactive ist, und dann haben wir da noch andere Songs drauf. Hold Me, Touch Me von Paul Stanley, New York Groove, und wir haben Don't You Let Me Down. Das ist sozusagen eine Compilation von den Soloalben von Kiss, und die habe ich schon. Allerdings ist meine nicht in so einem schönen Zustand und sie sieht völlig anders aus. Meine hat eine ganz andere Färbung, eine ganz andere Hüllequalität, und demnach werde ich sie beide in der Sammlung behalten, weil sie völlig unterschiedlich ausfallen. Fand ich sehr interessant, weil ich hatte die ja doppelt, habe davon schon eine abgegeben und die waren wirklich gleich, aber die unterscheidet sich zu der anderen Variante, die ich habe. Gucken wir weiter, dann habe ich einmal das schöne Stück hier, Casablanca Hülle, und da drin ist natürlich die sagenumwobenen I Was Made for Loving You Dinger, Nazi para Amate, also nicht Nazi, sondern Nazi oder wie auch man das ausspricht, auf jeden Fall in knallerot, und hier haben wir Charisma drauf. Vom Zustand her auch nicht so schön. Ich habe noch nicht gehört, ob sie da durchlaufen. Ich habe die allerdings schon, nur habe ich viele davon in unterschiedlichen Papphüllen. Ich muss noch mal genau gucken, welche ich jetzt alle habe, ob ich jetzt irgendwas doppelt habe, aber ich habe davon nicht alle in diesen Casablanca-Labels, sondern stellenweise auch in anderen Hüllen. Die gibt es auch, glaube ich, in verschiedenen Hüllen. Deswegen bin ich hier froh, die Casablanca-Labels auch in echt schönen Zustand zu haben. Labels, Cover. Ich rede gerade totalen Scheiß hier. Also die Cover auf jeden Fall, ja, sehr schöner Zustand. Bin ich sehr glücklich mit dem Ding hier. Und das Ganze habe ich nicht nur in Rot, das Ganze habe ich auch noch in Grün. Und ja, ich glaube, Grün ist fast mit die seltenste Farbe, bin ich der Meinung. Es könnte sein, ich weiß es nicht genau, ich glaube, Blau ist noch seltener. Es gibt ja Rot, Blau, Gelb und Grün. Und ich glaube, die blaue ist am seltensten. Die grüne hier sieht wirklich gut aus. Da sehe ich kaum Spuren drauf, außer auf den Auslaufrillen. Ja, auch natürlich I Was Made for Loving You und Charisma. Und das Ganze dann in der mexikanischen Variante mit den mexikanischen Titeln drauf, oder Spanisch, wie wir ja letztes Mal gelernt haben, wo ich immer gesagt habe, da sind mexikanische Titel drauf. Es ist natürlich Spanisch und kein Mexikanisch. Und ich liebe diese Kunststoffinnenhüllen, die sind katastrophal, weil man immer nicht die Platten da wieder reingeschoben bekommt. Man muss den ganzen Kram wieder immer komplett rausnehmen, dann da reinpacken. Also es sind zwar echt tolle Hüllen, die die Platte eigentlich ganz gut schützen, aber zum Reinpacken in die Hülle sind die wirklich nicht gut durchdacht. So, kurzer Schnitt, ich habe es geschafft. So, bei diesem Album hier kann ich natürlich nicht Nein sagen, wenn es jemand findet und mir mitbringen möchte. Das ist das Kiss Killers Album in dieser mexikanischen Variante, und das ist wirklich mega geil. Hat ein bisschen Ringwear. Ich muss gestehen, ich habe das Glück, das Teil schon im fast Mint-Zustand zu besitzen. Deswegen, ich muss sie einfach mitnehmen. Es ist erstmal tolles Tauschmaterial für mich, weil es ist eine wertvolle Platte. Es ist ja, ein Sammlerstück und ist natürlich für mich ein Teil, was man perfekt gegen irgendwas anderes tauschen kann, oder wie auch immer, dass ich mir vielleicht eine Platte hole, die ich noch unbedingt möchte, und der andere dafür eine Platte kriegt, die er vielleicht nicht überall bekommt. Das ist nämlich nicht ganz so leicht, an die Version hier ranzukommen, und das ist wirklich ein tolles Album, und das Cover ist auch einfach irgendwie geil mit diesem glitzergoldenen Schriftzug da drauf, und dann ja Rock'n'Roleando Toda la Noche steht dann hier oben drauf. Klingt irgendwie überhaupt nicht wie Kiss, aber es ist total Kult. Ja, kommen wir zu typisch mexikanischen Zuständen. Eine Gene Simmons, die aussieht, als hätten sie bei Spaceballs stundenlang durch die Wüste gezogen,
und die sieht echt mal fertig aus. Aber ich muss gucken, ich bin mir nicht 100% sicher, hinten sieht sie noch schlimmer aus, ob ich die Jeans schon habe. Ich muss da nochmal durchgucken. Auf jeden Fall auch nice und hier das Vinyl auch nicht mehr ganz so taufrisch. Aber es ist auch wirklich schwierig, an diese mexikanischen Alben im guten Zustand zu kommen. Also manchmal wird das schon als guter Zustand betitelt für mexikanische Pressungen. Das ist so gruselig das ist, aber es ist wirklich so. Und die sieht ja ganz schön fertig aus, aber trotzdem ist es irgendwie geil. Dann kommen wir nochmal zu einer, die ich definitiv habe aus Mexiko, aber auch die fällt anders aus. Und das geht einmal dabei los, dass es hier hinten irgendwie aussieht, als wäre das Innenlabel aufgeklebt. Und es ist das Alive 2 Bild ohne Schrift unten drunter, was in der Alive 1 eingeklebt ist. Und meine sieht irgendwie unten komplett anders aus von der Verarbeitung her und auch die Labels auf der Platte sehen bei mir anders aus. Deswegen wird sie in meiner Sammlung bleiben, weil sie irgendwie unterschiedlich wirkt und ich da echt froh bin, ja, die auch zu haben. Auf jeden Fall ein sehr cooles Ding und auch da wieder der Zustand natürlich von dem Cover nicht wirklich neu, aber es ist halt einfach, jetzt haben wir wieder die Kunststoffhülle hier drin, jetzt geht das Drama wieder los. Ist auf jeden Fall ein richtig cooles Teil und hat auf jeden Fall doch schon auch einen gewissen Sammlercharme. Man müsste sich eigentlich echt mal neue Hüllen davon holen, dass man die irgendwie ersetzt. Aber ich finde es auch irgendwie immer, ich finde diese zerfledderten Kunststoffhüllen gehören zu so einer abgewarzten Mexiko-Pressung auch irgendwie dazu. Oder? Das ist ja genau wie Venezuela und diese ganzen anderen Scheiben oder auch Südkorea und was da alles unterwegs ist. Ich finde, das macht den Charme dieser Scheiben, die riecht auch irgendwie, als wenn sie 8 Jahre im Keller gelegen hätte. Das macht diesen Charme von den Scheiben aus. Also schreibt es mir mal in die Kommentare, wie ihr das seht, wenn ihr sowas Absurdes wie ich sammelt. So eine Pressung, ob ihr das auch geil findet, wenn das diesen abgewarzten Charme so ein bisschen hat. Ich finde, das macht es auch irgendwie aus. Und dann kommen wir hier zu einer recht gut erhaltenen Alive 2. Auch das Ding natürlich wieder typisch Mexiko, ein bisschen ja, im Wüstensturm gelagert. Und hier haben wir dann, wie ich sagte, das hier unten mit Beschriftung, das Alive In Cover. Hier sieht man auch ein bisschen schon starke Abnutzung. Ich frage mich wirklich, ja, das muss ja an der Witterung liegen da in dem Land, dass das wirklich so hart leidet. Und die Platten haben ja auch schon ein paar Jahre auf dem Buckel. Ihr seht das hier oben auch ein bisschen abgewetzt, als wenn ja, Finger es vom Anfassen abgerieben hätten. Ist schon irgendwie spaßig, wie die Platten da wirklich ja, leiden. Und dann haben wir das Vinyl und das ist überraschend verdammt gut. Und da kann man echt nichts sagen. Das sieht richtig, richtig gut aus. Und das hat dann echt überlebt im Gegenzug zu der Hülle, die wirklich hart gelitten hat. Und das finde ich umso überraschender, dass man dann so eine tolle Vinylqualität bekommt bei so einer abgewarzten Hülle. Und ich finde das immer wieder lustig. Ich lache mich jedes Mal tot auf Flohmärkten, wenn man da steht und diese ganzen, ich nenne sie immer audiophilen, nicht Audiovinylen, audiophilen Freaks, nenne ich es jetzt mal, da sitzen oder stehen und die Platten durchgucken oder auch bei mir dann, wenn ich halt meine Doppelten mit habe und die rausziehen und sehen da einen kleinen Haarriss, einen Fleck oder irgendwas auf dem Vinyl und dann rummeckern und sie wieder reinstecken und oh Gott, nee, die nehme ich nicht mit, die ist ja schlimm. Und ich denke da nur so, aha, und ich habe gestern von den Pressungen hier einige aufgelegt, die wirklich nicht gut aussahen. Und die haben nicht mal richtig doll geknistert. Und da muss ich immer echt den Kopf schütteln, wenn ich die ganzen Typen immer sehe auf so einem Flohmarkt oder Vinylbörsen oder so, die da durchgucken durch die Platten und jeden kleinen Haarriss, Haarlinie auf so einer Platte bemängeln, wo ich immer denke so, Alter, das Ding hörst du nicht mal. Also ich finde es immer phänomenal, ich finde es lustig. Ich kann nur sagen, macht weiter so, so bleibt mehr für mich über, wenn ihr diese Platten nicht kauft. Ich finde es toll, weil ich kaufe solche Platten, weil sie oftmals, nachdem man sie noch gewaschen hat, das sollte man gerade bei Mexiko-Pressung machen, weil da ist manchmal sogar ein bisschen Sand drauf oder sowas. Dann wascht die einmal durch
Und dann klingen die meistens völlig okay. Da ist vielleicht mal ein Knacker drauf, vielleicht knistert es mal ein bisschen. Und wenn man Pech hat, wie meine Single, dann springt auch mal was. Aber das ist wirklich oft sehr selten, dass eine Platte wirklich richtig knackt oder richtig springt. Meistens hat man mal minimales Knistern und ich finde, das macht auch den Charme von so einer Platte so ein bisschen aus. Also da muss ich immer echt schmunzeln über diese Leute. Ich hoffe, ich beleidige jetzt nicht viele von euch, die genauso denken, aber es ist immer mein Gedanke, wo ich denke, euch entgeht so viel geiles Zeug, weil ihr so kleinlich seid. Aber naja, wie gesagt, es bleibt mehr für mich. Danke an euch. So, jetzt bin ich durch mit diesem kleinen Haul. Das war alles, was ich aus Mexiko bekommen habe. Nochmal vielen, vielen Dank an meinen Kontakt. Es ist mir immer wieder eine Ehre und ich bin super dankbar, dass du mir ermöglichst, an diese Scheiben ranzukommen. Wirklich vom Herzen danke, danke, danke. Und lasst mal einen Kommentar da, was ihr von sowas haltet und lasst natürlich ein Abo da, wenn ihr es noch nicht getan habt, auch wenn ihr Audio viele Freaks seid. Und lasst natürlich ein Daumen fürs Video da und hypen. Hypen ist wichtig. Wer schon hypen kann, kann auch nicht jeder, weil das ist nicht für alle freigeschaltet von eBay. Ich bin mal gespannt, wann die das machen. Wahrscheinlich in 5 Jahren. Hypen das Video bitte. Das ist super wichtig. Vielen Dank für alle, die es machen. Und jetzt keep on rockin'. Habt ein schönes Wochenende und tschüss.